So was ist eigentlich Extremsport? So was ist eigentlich Extremsport? Also wir alle wissen, was bedeutet Sport und was bedeutet Extremsport. So, aber da gibt es eine große Unterschied zwischen Extremsport und Sport. So Sport bedeutet, wenn wir zum Beispiel normal Fußball spielen, Cricket spielen, joggen, spazieren gehen, so das ist normal Sport. Aber wenn es Extrem Sport geht, dann es bedeutet also zum Beispiel Autorennen, Car Racing, Motorradrennen, Surfen, है ना? So Bergen, Bergsteigen, Klettern. So diese sind die bestimmte Arten von Extremsport. So also heute diskutieren wir über dieses Thema, also wir präsentieren dieses Thema Extremsportarten. So zuerst, so können wir empfangen, zum Beispiel heute präsentiere ich Thema Extreme Sport Arten oder Extreme Sport. Okay, so heute präsentiere ich Thema Extreme Sport. Zuerst möchte ich meine persönliche Erfahrungen über dieses Thema sagen. So first I would like to tell about my personal experience. Dann beschreibe, dann beschreibe ich die Situation, wo in meinem Heimatland danach möchte ich über die Vor- und Nachteile sprechen. Und zum Schluss means at the end. Zum Schluss sage ich meine Meinung. Okay, so heute präsentiere ich dieses Thema Extreme Sportarten. Zuerst möchte ich meine persönlichen Erfahrungen über dieses Thema erklären, sagen, है ना? Dann beschreibe ich die Situation in meinem Heimatland. Danach möchte ich über die Vorteile und Nachteile sprechen oder danach möchte ich einige Vorteile und Nachteile nennen. Zum Schluss sage ich meine Meinung. Also so können Sie immer Thema, also egal welches Thema bekommen Sie in der Prüfung, Sie können so beginnen. Okay, das ist klar für B1 Prüfung sprechen. Nächste. So welches Thema haben wir? Extreme Sport. Okay, so Extreme Sport. So zuerst müssen wir eine kurze Vorstellung über dieses Thema Extreme Sport oder egal welches Thema Sie in der Prüfung haben, geben. Zum Beispiel Extreme Sport. So Extreme Sport ist heutzutage ein sehr aktuelles Thema. Zwischen Jugendlichen. Besonders zwischen Jugendlichen. So Extreme Sport ist heutzutage ein sehr aktuelles
Thema zwischen Jugendlichen. Besonders oder vor allem von 15 bis 25-Jährige. From this to this age. Sie wollen oder sie möchten mit diesen Arten cool sein, cool aussehen. So why they are doing these activities? So sie möchten mit diesen Arten cool aussehen oder Aufregung erleben. Aufregung erleben bedeutet to experience the excitement. This is a short introduction for this thema. And now the situation oder Erfahrung. So also Sie können Ihre eigene Erfahrung sagen, zum Beispiel als ich ein Kind war, wollte ich immer auch ein Extremsport Art machen. Aber damals erlaubte meine Eltern gar nicht, ein Extremsport Art zu machen. Und jetzt bin ich 25 Jahre alt, so vielleicht kann ich meine eigene Erfahrung erleben. I can have my own experience. Und jetzt darf ich diese Extremsportarten machen. Aber manchmal habe ich ein bisschen Angst, weil ich in der Kindheit keine Erfahrung über dieses Thema habe. So you can add on your experience as it is, whatever you want to say. Next one, the Situation. Also in meinem Heimatland ist die Situation im Vergleich zu anderen Ländern ganz anders. So in meinem Heimatland ist dieses Thema nicht so beliebt. Zum Beispiel hier erlauben die meisten Familien oder die meisten Eltern gar nicht ihre Kinder diese Extremsportart zu machen. Aber da gibt es einige Jugendliche, die sich sehr viel für diese Extremsportarten interessieren. Dann sie machen gern diese Extremsportarten oder sie treiben diese Extremsportarten, zum Beispiel Motorradrennen, Autorennen. So sie haben keine Angst vor dieses Thema. Okay, so jetzt diskutieren wir über Vor- und Nachteile. Vorteile. Welche Vorteile hat man, wenn man Extremsportart macht? Zum Beispiel, wir können sagen, wenn man Extremsportart macht, dann lernt man neue Leute kennen und also es kann eine aufregende Aktivität sein. Also nach der Arbeit oder nach einigen Monaten Arbeit fühlt man sich nicht gut oder nicht energetic, dann kann man eine Extremsportart machen, damit ihr erholsam fühlt. Entspannt fühlt und das macht viele Leute Spaß. Also für Spaß auch Jugendliche treiben diese Extremsportarten, so das kann auch eine Möglichkeit für die Jugendliche sein. Nächste. Ja. Aufregung, also im Leben eine Aufregung braucht, dann kann man auch Extremsport machen. Und man fühlt sich nicht langweilig immer mit dieselben Aktivitäten. Also nach Extremsportarten fühlt man sich immer erholsam, relaxed. Okay, und man hat keine Angst. Also diese Aktivitäten sind immer gefährlich, aber wenn man sich sehr daran gewöhnt, dann dann hat man keine Angst. Nächste Nachteile. Bestimmt gibt es einige Nachteile. So welche Nachteile gibt es, wenn man eine Extremsportart macht? Ja, der größte Nachteil ist, also wenn man Extremsportart treibt, dann kann es sein, also man einen Unfall hat. Oder man kann auch sterben, die.
oder man kann sich schwer verletzt. You can injured very badly. Und dieser extreme, wenn man diese extreme Sport Arten treiben will, dann muss man sehr viel Geld ausgeben. Man muss Sicherheitsmaßnahmen halten. You have to take care of the security reasons also. So da gibt es zahlreiche Nachteile. Und wenn man schon einige Krankheiten haben, zum Beispiel ältere Leute, dann da haben sie auch Herzprobleme. Sie bekommen Herzprobleme, Unfälle und so weiter. Okay, so diese Arten sind immer gefährlich. Man soll zuerst also Schutzkleidung tragen oder Schutzmaßnahmen nennen, Maßnahmen kennen. Dann kann es sein, also Sie können gut mit Extremsportart gehen können. Jetzt diskutieren wir über Meinung. Am Ende immer Meinung. So, was ist deine Meinung über dieses Thema? So, wir können sagen, meiner Meinung nach ist es gut, wenn man eine Extremsportart macht oder treibt. Also, aber bevor man Extremsportart treibt oder macht, muss man die Schutzmaßnahmen sehr gut kennen. Schutzmaßnahmen means protection kind of things you should be. Und man soll immer gute Training haben. Und man soll auch immer zuerst gut trainieren und alle Regeln gut halten. So dann dann können wir sicher sein, also sehr wenige Unfälle haben dann. Okay, so jetzt haben wir über dieses Thema diskutiert, Extremsportarten, und wir haben sich nicht Zeit auf die Vorbereitung genommen. We haven't taken time for the preparation, aber in der Prüfung bekommen Sie auch 10-minütige Zeit für die Vorbereitung. Sie können Notizen machen, also über welche Punkte können Sie in der Prüfung schreiben oder in Schreiben auch oder in Sprechen auch. So, Sie müssen zuerst im Kopf die Punkte haben, also wie beginne ich mit diesem Thema und wie ende ich mit diesem Thema und welche Vorteile und Nachteile gibt es für dieses Thema, und dann können Sie sehr fließend sprechen und machen Sie also keine Fehler über Konnektoren, zum Beispiel weil, das, wenn, obwohl, und also Sie können in meiner Meinung sagen, meiner Meinung nach ist es gut, meiner Auffassung nach ist es gut, oder ich bin der Meinung, ich bin fest jedoch überzeugt, dass I'm almost convinced. So, ich bin fest jedoch überzeugt, dass Extremsportart sehr gefährlich ist und die Regierung soll etwas dagegen tun. So, es gibt Jugendliche, die gar nicht auf andere Leute achten, wenn sie Motorradrennen oder Autorennen, sie machen diese Aktivitäten, wo die andere Leute auch auf der Straße, also mit dem Auto fahren, mit dem Motorrad fahren oder zu Fuß gehen. So, diese Arten sind auch gefährlich für die anderen Leute, die auf der Straße fahren oder auf der Straße gehen, zu Fuß gehen. So, meiner Meinung nach ist es nicht gut, wenn die Jugendlichen in Freiplätze diese Aktivitäten machen. So, Sie haben viele Optionen. Sie können also eine Option, die zu diesem Thema sehr gut passt, benutzen. Okay? Okay, so das ist über Extremsportarten.